Bonjour. Bonsoir, bienvenue à la conférence de presse de Thomas Tuchel. Guten Abend und willkommen zur Pressekonferenz von Thomas Tuchel und Presnel Kimpembe. Wie immer bitten wir Sie, sich vorzustellen. Warten Sie auf das Mikrofon und dann geht's los mit den Fragen. Oui, Thomas, bonjour. Merci pour les photographes. C'est où? Tout au fond, tout au fond. Hallo Thomas, hier ganz hinten. Je suis le froment de la radio Europe 1. Ah oui. Ganz da hinten. Question assez simple, comment va Neymar? Eine einfache Frage, wie geht's Neymar? Qu'est-ce que ça change qu'il soit présent dans le groupe? Und was verändert es, dass er im Kader ist und dass er potenziell morgen spielen kann mit Ihnen? Qu'est-ce que ça change s'il est là ou pas là? Oui, Ney, il est là, il va bien, il va Ja, faire Entraînement, Ney ist il va jouer da, demain, ihm geht's si gut, er hat c'est das comme Training ça. mitgemacht, er wird Si morgen spielen. Des choses n'arrivent pas pendant l'entraînement. Wenn ça während dem change, Training nichts passieren presque tout pour sollte. nous, s'il joue ou non. Et Und j'espère das positif. würde natürlich alles verändern für uns. Und ich hoffe, dass es positiv ausgeht. Ja. Ja. Hallo, mit welchen Gefühlen sind Sie zurückgekehrt nach Dortmund? Sie hatten ja zwei, ja, sagen wir mal, aufregende Jahre hier erlebt. Ja, auf jeden Fall aufregende Jahre und ich war jetzt seitdem nicht mehr im Stadion, komme jetzt heute zum ersten Mal an, sehen wahnsinnig viele bekannte Gesichter und auch freudige Gesichter, die sich freuen, mich zu sehen und umgekehrt, die ich freue, wieder zu sehen. Das ist schon ein bisschen ein komisches Gefühl, natürlich, aber es ist auch ein schönes Gefühl, weil ich sehr dankbar bin, dass ich 2 Jahre Trainer war hier und sehr dankbar bin, dass ich jetzt wieder einen Club trainiere, der in der Champions League spielt und ein Champions League Spiel in Dortmund. Wenn ich jetzt nicht das Privileg hätte, am Seitenrand mit dabei zu sein, würde ich es morgen angucken, so ein Spiel. Und da ein Teil davon zu sein, ist, wie gesagt, bin ich sehr dankbar dafür. Das ist ein Traum. Das war ein Traum, hier Trainer zu sein und das geht jetzt weiter und hier als Auswärtsmannschaft zu kommen, ist natürlich eine riesen Herausforderung und wenn man zurück in dieses Stadion kommt, wo man 2 Jahre Trainer war, ist das natürlich für mich besonders, aber auch wenn für Sie das vielleicht langweilig ist, es geht am Ende nicht um mich persönlich, sondern wir kommen mit einer guten Mannschaft und voller Vertrauen und am Ende spielen wir ein Fußballspiel und da hat meine persönliche Situation dann ja sehr, sehr wenig damit zu tun. C'est vraiment pas important. Thomas, bonjour, Dominique Sarek, Le Parisien. Guardiola, que vous connaissez bien, dit que la Ligue des Champions Guardiola, den Sie sehr gut kennen, hat gesagt, dass in der Champions League die Spiele auf emotionaler Ebene kontrolliert werden. Würden Sie dem zustimmen? Naja, wenn er das sagt, dann würde ich sagen, er weiß ja, wovon er redet, denn er hat sie wie oft gewonnen? 3-mal, oder? Also es ist schwierig, Emotionen zu kontrollieren und es ist sehr schwierig, in diesem Stadion hier die Emotionen zu kontrollieren. Ich bin mir nicht sicher, ob das überhaupt möglich ist. Ich denke, dass das fast unmöglich ist während 90 Minuten, aber wir wollen intelligent spielen, nicht zu emotional, aber es wird Phasen geben, wenn die Dinge eben emotionaler werden, dann müssen wir uns da anpassen. Wir brauchen eben diese Möglichkeit, uns anzupassen an die jeweilige Situation, zu kämpfen. Aber es ist ein Spiel auf sehr hohem Niveau, in einem sehr emotionalen Stadion, mit einem großen Zuschauerfassungsvermögen, mit tollen Zuschauern, tollen Fans. Und deshalb müssen wir ruhig bleiben, aufmerksam und intelligent. Mikro. Donc bonsoir, Arnaud Herman, l'équipe. Thomas, vous avez dit que Neymar pouvait tout changer pour vous. Est-ce que vous Thomas, Sie haben gesagt, dass Neymar für Sie den Unterschied ausmachen könnte. Können Sie das näher erklären? Die Frage habe ich nicht verstanden. Können Sie darüber reden, was es bedeutet, dass er eben alles verändern könnte, dass er den Unterschied machen kann? Ja, das ist doch ganz einfach. Das ändert für uns alles, denn wenn wir die Qualität haben, wenn wir Neymar auf dem Spielfeld haben, er hat das Selbstvertrauen und
das Vermögen, einfach entscheidende Momente herbeizuführen, das ändert für uns alles. Das ändert für seine Mitspieler, für Kilian. Das gibt mir viel Vertrauen, das gibt der ganzen Mannschaft viel Vertrauen. Und wenn er fehlt, dann fehlt er. Wir haben keinen anderen Spieler mit den gleichen Qualitäten, es ist ganz einfach. Mikro. Ohne Selbstvertrauen können wir auf gar keinen Fall das Spiel spielen. Wir haben auch ein gutes Recht, Selbstvertrauen anzureisen. Es ist auf der anderen Seite auch absolut notwendig, dass wir mit Selbstvertrauen spielen, weil sonst können wir in dem Stadion, in der Atmosphäre gegen den Gegner mit der Qualität nicht bestehen. Also das funktioniert nicht. Wir haben auch jedes Recht, selbstbewusst zu sein. Wir sind in einer langen Phase sehr, sehr konstant, sehr stabil, in unterschiedlichen Wettbewerben sehr, sehr gute Ergebnisse erzielt. Wir verteidigen zusammen, wir greifen zusammen an. Wir haben einen Spirit, den man spüren kann, dass wir als Mannschaft auch Situationen auf dem Platz überstehen können, dass wir uns anpassen können an unterschiedliche Spielweisen und an unterschiedliche Szenarien. Und das ist für mich der Schlüssel, dass wir da morgen, wie soll ich sagen, frisch genug sind, wach genug sind, um uns an alles anzupassen, was auf uns zukommt. Schlüsselmomente von Dortmund sind für mich ja Qualität zum einen und dann super stark im Gegenpressing, super stark im offensiven Umschalten, unglaublich viel Schnelligkeit und unglaublich viel Qualität. Die Statistiken, die Daten der Offensivspieler sind enorm, sprechen für sich. Und das ist das, was ich gemeint habe. Wir müssen schlau spielen, wir müssen aufmerksam spielen, Konter verhindern, bevor sie entstehen. Wenn sie erstmal entstehen, ist es extrem schwer, es noch zu verteidigen. Und deshalb ist auf jeden Fall eine Herausforderung. Thomas, hier. Ja. Du weißt, wie sehr die gelbe Wand pushen kann. Und ja. Wie bereitest du da deine Mannschaft vor? Nochmal besonders, die Atmosphäre hast du ja gerade schon angesprochen. Ja, aber ich fürchte gar nicht, weil, was soll ich sagen, also du musst es selber fühlen, sonst bleibt halt alles nur bei Worten und Worte können es nicht beschreiben. Ich weiß noch, mein erstes Heimspiel hier als Heimtrainer gegen Gladbach, da stand ich selber 10 Minuten unten und konnte fast nicht mehr coachen, geschweige denn irgendwie spielen, weil es halt irgendwie greifbar war, weil es zum Zerschneiden war und weil es gedrückt hat von allen Seiten, im positiven Sinne natürlich für uns damals. Deshalb ich glaube, ich werde nicht drüber sprechen, weil wir müssen es selber leben, weil es zu wenig ist, was ich beschreiben werde. Und das andere ist natürlich, dass wir aber auch Spieler haben, die es zum einen gewohnt sind, auf dem Level und auch auswärts in solchen Atmosphären zu spielen, solchen Stadien zu spielen. Und ich glaube auch, dass wir Spieler haben, aus denen das Beste rausbringt. Also die es lieben, auf der Bühne zu spielen, die es lieben, in einem beinahe K.O.-Spiel, also in einer K.O.-Runde, in so einem Stadion zu spielen und das auch zu spüren. Ich glaube, dass das bei unseren Jungs auch das Beste in ihnen weckt und bin überzeugt davon und morgen müssen wir es beweisen, dass es so ist. Mais chez mes garçons là. Et c'est à eux de le prouver demain. Thomas, vorhin haben Sie über die Emotionen gesprochen, mit denen man umgehen muss. Versuchen Sie so natürlich wie möglich zu sein mit Ihren Spielern in den letzten Tagen, während der letzten Tage, um nicht noch einen draufzulegen, um es nicht noch schlimmer zu machen? Le plus pression, le plus grand le match, on fait moins. Parce que c'est pas nécessaire, parce qu'on sent une atmosphère spéciale. Ja, also das ist überhaupt nicht notwendig bei den größten Spielen mit dem größten Druck, denn jeder spürt das. Da muss man nicht viel dazu sagen. Weniger ist mehr. Und vor solchen Spielen muss man natürlich vorbereitet sein. Es ist notwendig, das Wochen im Voraus, vielleicht sogar Monate im Voraus vorzubereiten. Es ist nicht möglich, mental solch ein Spiel vorzubereiten in den letzten 2 Tagen. Das geht nicht. Wir sind vorbereitet, denn wir machen das in unserer täglichen Arbeit und ich habe den Eindruck, dass die Mannschaft gezeigt hat, seit vielen Wochen jetzt, dass wir bereit sind und jetzt ist es der Moment, jetzt ist der Moment gekommen, das zu zeigen.
Thomas, bonjour. Louis Vix, Infosport, Thomas, Canal+. guten Tag. Selon vous, quelle est la meilleure position pour Ihrer Meinung nach, welche ist die beste Position für Pablo Sarabia und wird er morgen in der Startelf stehen? Naja, die zweite Frage werde ich überhaupt nicht beantworten. Das mache ich nicht, aber Pablo, für mich ist die beste Position nah am Strafraum, dass er immer die Möglichkeit hat, offensive Läufe, aggressive Läufe zu machen, den letzten entscheidenden Pass zu spielen mit einem kleinen Kontakt. Er ist sehr stark bei diesen letzten kleinen Kontakten und die direkten kleinen Pässe, er ist da sehr, sehr stark drin. Er ist auch sehr stark, was die Vorlagen, was die Assists angeht und deshalb eben in der Nähe des Strafraums. Der Strafraum des Gegners natürlich. Ja? Bonsoir Thomas, José Barroso de l'équipe. Les dernières campagnes européennes du PSG ont été marquées par die letzten Europasaisons des PSG hatten zwei spektakuläre Situationen gegen Barcelona und gegen Manchester. Beides war unerwartet. Ich wüsste gerne, gibt es diese psychologische Seite? Haben Sie daran gearbeitet mit Ihren Spielern? Ich weiß, manchmal ist das Tabu, mit einem psychologischen Helfer zu arbeiten. Oder ist für Sie die Antwort einfach nur eine rein sportliche? Nein, es ist niemals einfach nur rein sportlich im Sport auf diesem Niveau. In jedem Sport ist es nicht nur sportlich. J'ai dit jusqu'après le match de Manchester. Bis nach dem Spiel gegen Manchester habe ich zur Mannschaft gesagt, ich hoffe, dass wir noch einmal diese Situation erleben werden, denn dann können wir zeigen, dass wir da sind. So ist das im Sport. Man kann verlieren, man kann grausam verlieren, man kann komisch verlieren, so wie wir verloren haben. Naja, wir waren traurig, das ist nicht mal das Wort. Ich war danach wie tot, mental, aber letzten Endes ist das der Sport. Es ist nicht mehr oder weniger, das ist der Sport. Und es ist notwendig, das zu akzeptieren. Es ist notwendig, das zu akzeptieren, um zurückzukommen. Mit Freude, mit einem Lächeln. Man muss das akzeptieren, das ist so im Sport, so ist der Wettbewerb und naja, wir sind immer noch da. Und vielleicht ist das jetzt der Moment, weil wir das noch im Kopf haben, gegen Barcelona, gegen Real und dann gegen Manchester. Und ich habe nach der Mannschaft zu der Mannschaft nach Manchester gesagt, naja, vielleicht ist es beim nächsten Mal ein wenig schwieriger, aber wollen wir etwa nicht in der Champions League spielen? Nein, wir wollen in der Champions League spielen. Wir haben eine super Gruppenphase gespielt und jetzt ist es ein sehr schwieriges Spiel, eine große Herausforderung. Können wir das Ergebnis kontrollieren? Nein, überhaupt nicht. Wir können uns selbst kontrollieren, wir können unsere Atmosphäre, unsere Emotionen, unsere Vorbereitung kontrollieren und darüber hinaus müssen wir akzeptieren, dass das der Sport ist. Das ist eine Situation, aus der wir Nutzen ziehen können und gleichzeitig werden wir alles geben, alles versuchen, wir werden kämpfen und wir werden versuchen, dieses Spiel, diese Herausforderung gegen Dortmund zu gewinnen und letzten Endes müssen wir dann das Ergebnis akzeptieren. So ist das. Oui, bonjour Thomas, Bertrand Métayer du Parisien. Thomas, Sie haben über die letzten 3 Saisons gesprochen. Man weiß, man spricht da, es wird auch oft über Dortmund gesprochen, alle Spiele wurden analysiert, aber gibt es bei Ihnen da auch dieses kleine Trauma, dass PSG nie übers Achtelfinale hinausgekommen ist? Spüren Sie bei manchen Spielern, dass da vielleicht etwas Furcht ist? Naja, das weiß ich nicht exakt. Wenn man 3-mal im Achtelfinale verliert und ausscheidet und dann zum 4. Mal dasteht, ist es klar, dass das keine einfache Situation ist. Aber jedes Jahr schreibt seine eigenen Geschichten und wir müssen vielleicht akzeptieren, dass es so ist, wie ich gerade eben gesagt habe. Für mich ist das der Sport, so ist der Sport.
Wir machen da nichts Großartiges. Es gibt Mediziner, es gibt viele Berufe, die wesentlich wichtiger sind als die unsrigen, denn da geht es um mehr als Sport. Aber wir machen Sport. Und im Sport kommt es vor, dass man verliert. Wir wollen nicht verlieren, das wollen wir verhindern, aber letzten Endes muss man die Niederlage akzeptieren und man braucht die Niederlage, um zu wachsen, um sich zu entwickeln. Und wie ich gesagt habe, letztes Jahr waren wir auch in der gleichen Situation und das erste Spiel war überhaupt kein Problem. Und dann hatten wir das Problem im zweiten Spiel. Wie kann man diese Situation lösen? Naja, indem man gewinnt. Aber man muss beide Spiele gewinnen. Und danach kann man dann vielleicht durchatmen und es wird dann vielleicht etwas einfacher. Aber jetzt sind wir in dieser Situation und es ist wichtig, dass wir Spaß daran haben. Es ist Fußball und es ist toll, dass wir hier sind. Dankeschön. Ja. Bonjour, Dominique Saint, Club Parisien. Vous avez été absent depuis le match contre Lyon. Comment vous Seit dem Spiel gegen Lyon waren Sie nicht im Kader. Wie fühlen Sie sich körperlich vor solch einem großen, intensiven Spiel? Guten Tag, ich fühle mich gut. Und die Tatsache, dass ich hier sitze, ist, dass ich in der Lage bin zu spielen. Letzten Endes entscheidet der Coach, aber ich bin zu 100% bereit, der Mannschaft zu helfen. Bonjour Presnel, Philippe Sanforge pour RTL. Guten Abend, Presnel. Il y a un an, malheureusement, l'histoire en Ligue des Champions se terminait sur une action cruelle. Vor einem Jahr ist die Champions League mit einer grausamen Geschichte zu Ende gegangen, als sie den Handelfmeter verursacht hatten gegen Manchester. Jetzt, ein Jahr später, wenn man wieder in so einer K.O.-Runde ist, hat man sowas im Kopf? Macht einen das schwächer oder macht einen das stärker, dass man es jetzt eben zeigen will? Naja, das war sehr unglücklich für die Mannschaft und für mich selbst, aber wie Sie sagten, das gibt eher Kraft für die Zukunft. Und ich bin hier, um über das Spiel von morgen zu sprechen, nicht über die Vergangenheit. Presnel, bonjour, Louis Vix, Infosport Plus, Canal+. Presnel. Vous allez certainement être confronté, en tout cas on vous le souhaite, à Erling Haaland, l'attaquant du Borussia Dortmund, qui est impressionnant depuis son arrivée. Sicherlich gegen Erling Haaland spielen, der morgen sicherlich spielen wird, der ein sehr eindrucksvolles Debüt bei Dortmund gezeigt hat. Was denken Sie, wie werden Sie vorgehen gegen solch einen Stürmer? Naja, ganz sicher, wir brauchen die ganze Hilfe der Mannschaft. Die Hilfe der ganzen Mannschaft. Er ist ein großartiger Stürmer und wir müssen definitiv auf ihn aufpassen, aber auch auf die ganze Mannschaft. Dieses Jahr ist Leonardo zum PSG gekommen. Was bringt er in der täglichen Arbeit? Was trägt er bei und was gibt er Ihnen Spielern ein? Ja klar, wir kennen Leo schon eine Weile. Er ist jemand, der gerne mit uns spricht, gibt uns Selbstvertrauen, wir verstehen uns gut und das ist jemand, der von der ganzen Mannschaft sehr geschätzt wird, ich denke vom ganzen Verein. Bonsoir, Arnaud Herman, l'équipe. Wie war Neymar so drauf in den letzten paar Tagen und hat er Ihnen seine große Spiellust mitgeteilt, dass er morgen spielen kann? Ja, er ist bei uns im Training dabei gewesen, er ist also in der Lage zu spielen und ja, wie immer, das ist die Entscheidung des Coaches und dann werden wir morgen sehen. Jean Rességuier, der RMC Sport. Outre ce huitième de finale, über das Achtelfinale hinaus ist es ein besonderes Spiel für Ihren Trainer, der ja in Dortmund war. Spüren Sie auch innerhalb des Kaders, innerhalb der Mannschaft, spüren Sie das während der Vorbereitung für dieses Spiel? Nein, nicht unbedingt, denn der Trainer ist jetzt bei Paris Saint-Germain. Er kennt diese Mannschaft von Dortmund sehr gut. Ich hoffe, dass er da einige Tricks auf Lager hat, aber ansonsten gab es keine Veränderungen bei der Vorbereitung für das Spiel morgen.
Du hast gesagt, dass du morgen bereit bist, dass du dich 100% bereit fühlst, der Mannschaft zu helfen. Der Trainer hat gesagt, dass manche Spieler vielleicht nicht ganz im Rhythmus sind. Könnte das ein Problem werden morgen? Naja, die letzten paar Spieler, die in den letzten Spielen verletzt wurden, dass sie heute auch hier sind, bedeutet, dass sie in der Lage sind zu spielen und dass der Trainer das eben so sieht, dass sie bereit sind. Letzten Endes sind das die Entscheidungen des Trainers. Wie ich vorher schon gesagt habe, wir sind zu 100% bereit. Letzte Frage? Keine Frage. Dankeschön.